Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Es geht nochmal um unser Voting bei dieser Angelegenheit für den ersten Preis für Integrationsaktivitäten. Und da hat sich herausgestellt, dass das Voting irgendwie nicht geklappt hat. Jetzt hat man nochmal das Ganze verlängert. Heute von 2:30, also es läuft schon, bis ungefähr 20 Uhr. Kann nochmal gewählt werden, und wir haben mitbekommen, dass unsere ärgsten Konkurrenzen 2000 Stimmen jetzt schon auf die Schnelle gemacht haben und dadurch an erster Stelle sind. Wir haben die Kapazitäten locker, das also auszugleichen, aber wir müssten nochmal richtig aktiv werden, und darum möchte ich Sie bitten. Also auch die Fahrradfahrer aus Köln haben mich nochmal gebeten, die so viel gemacht haben bei Wind und Wetter, bei Regen, bei Sturm, also waren sie immer draußen. Jetzt dieses wirklich wunderbare Scheme, was durch die Muslime für Frieden, Fahrradfahrer in der ganzen Welt, ja durch die Jamaat schon bekannt gemacht worden ist, eben auch in Deutschland nochmal bekannter zu machen. Und deswegen machen Sie nochmal mit. Geben Sie Ihre Stimme ab, sprechen Sie bekannte Freunde an, die noch nicht dabei waren. Ist ganz einfach, das dauert ein paar Minuten und dann sind Sie dabei und kriegen so eine Prüfnummer noch, die geben Sie ein und dann haben Sie Ihre Stimme abgegeben. Wir sind jetzt, glaube ich, schon bei 7.000 oder 8.000, also wir sollten auch die 10 knacken und darüber hinaus. Inshallah werden wir Erfolg haben. Bitte machen Sie mit. Jazakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.